Moin Jungs, da bin ich wieder. Und zwar, ich zeige euch gleich mal auf der Karte, wo ich und sich der kleine Loungeglitz sich befindet. Und zwar genau hier. Also etwas oberhalb vom Alamosee, also nordöstlich. Und es funktioniert auch genau nur an dieser Stelle, so wie ich es hier markiert habe. Ich habe diesen Glitch beim Griever Gamer gefunden. Der Link ist wie immer unten in der Beschreibung. Ich wollte noch ein bisschen warten, weil der Glitch so ein bisschen alt ist. Aber es hat ihn bisher noch keiner herausgefunden oder keiner hochgeladen, keiner probiert, ich weiß es nicht. Und auf jeden Fall dachte ich mir, okay, wenn es so wenig Leute hochgeladen haben, dann lohnt sich's vielleicht. Und deswegen habe ich es auch gemacht. Ich habe jetzt mal den Tune Loader genommen, habe da die Reifen zerschossen, damit es da hinten ein bisschen tiefer ist, damit ich da unten schön reinkomme. Und dann passiert Folgendes, wenn man einfach langsam dagegen fährt. Zack, er fliegt einfach nach oben, es ist geil. Also, dieser Glitch macht ungefähr eine halbe Stunde Spaß, aber wenn ihr in der Gegend seid, könnt ihr es auf jeden Fall gerne ausprobieren. Ich würde euch empfehlen, kleinere Autos zu nehmen. Ich habe jetzt mal ein großes Auto genommen, damit sich es vielleicht eventuell verkantet und irgendwas Spektakuläres passiert. Ist jetzt nicht so spektakulär gewesen, was mir passiert ist, aber ich empfehle euch trotzdem, etwas Größeres zu nehmen und dann vielleicht die Reifen kaputt schießen oder davor irgendwie nach Los Santos Customs zu fahren und dort ein bisschen tiefer zu legen. Ihr könnt es auf jeden Fall gerne ausprobieren. Schaut auf jeden Fall beim Creever Gamer vorbei, er macht auch geile Videos. Und dann sehen wir uns auf jeden Fall beim nächsten Video. Ciao Jungs, macht's gut und haut rein, ne?